Die Frösche von Johann Wolfgang von Goethe. Ein großer Teich war zugefroren, die Fröschlein in der Tiefe verloren, durften nicht ferner quaken noch springen, versprachen sich aber im halben Traum, fänden sie nur da oben Raum, wie Nachtigallen wollten sie singen. Der Tauwind kam, das Eis zerschmolz, nun rudern sie und landeten stolz und saßen am Ufer weit und breit und quakten wie vor alter Zeit.